Barmherzigkeit Rosenkranz, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Barmherziger Jesus, in deiner Todesstunde beten wir dich an und lobreisen dich. Und bitte umfasse mit deiner unerschöpflichen Barmherzigkeit die ganze Menschheit, besonders die armen Sünder und die Sterbenden. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens, Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeboren und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, ersetzt zurecht den Gottes des Allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben, Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Söhne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Söhne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes. Unseres Herrn Jesus Christus. Zu Söhne, für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. durch sein schmerzhaftes Leiden aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Aber Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Barmherzigkeit Rosenkranz, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Barmherziger Jesus, in deiner Todesstunde beten wir dich an und lobreißen dich. Und bitte umfasse mit deiner unerschöpflichen Barmherzigkeit die ganze Menschheit, besonders die armen Sünder und die Sterbenden. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Du Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Du Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erwarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Sühne für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten. Dann schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Zur Sühne für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott! habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott. habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott. habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich erdau auf dich. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen.